Hallo, ich heiße Mark. Ich bin 30 Jahre alt und möchte euch heute meine Geschichte erzählen. Ich bin verheiratet und habe 3 Kinder. Viele Menschen denken, dass ich ein glücklicher Mann bin. Und lange Zeit dachte ich das auch. Ich hatte eine Frau, 3 Kinder, eine Arbeit und ein schönes Zuhause. Ich dachte, mein Leben ist perfekt. Aber heute weiß ich, dass meine Frau mich viele Jahre lang belogen hat. Ich habe die Wahrheit erst sehr spät entdeckt. Und als ich sie entdeckt habe, war mein ganzes Leben plötzlich anders. Aber bevor ich euch erzähle, was passiert ist, möchte ich ganz am Anfang beginnen. Als ich 20 Jahre alt war, war ich Student. Ich hatte nicht viel Geld. Ich lebte in einer kleinen Wohnung und arbeitete am Abend. Mein Leben war einfach, aber ich war zufrieden. Ich hatte einen großen Traum. Ich wollte mein Studium beenden, eine gute Arbeit finden und später eine Familie haben. Ich wollte ein ruhiges Leben. Ich wollte eine Frau, die mich liebt, und Kinder, die mit mir glücklich sind. Dann lernte ich Anna kennen. Ich sah sie zum ersten Mal an einem ganz normalen Tag. Sie war mit einer Freundin unterwegs. Ich fand sie sofort sehr schön. Aber ich war zu schüchtern, um mit ihr zu sprechen. Einige Tage später traf ich sie wieder. Diesmal lächelte sie mich an und sagte: »Hallo, wie heißt du?« Ich war überrascht und antwortete: »Ich heiße Mark.« Wir begannen zu sprechen. Unser erstes Gespräch war nicht besonders lang, aber ich dachte den ganzen Abend an sie. Danach trafen wir uns immer öfter. Wir gingen spazieren, wir redeten und wir lachten viel. Ich erzählte ihr von meinem Studium und von meinen Plänen für die Zukunft. Sie erzählte mir von ihrer Familie. Besonders oft sprach sie über ihren Vater. Ihr Vater hatte viel Geld. Er konnte seiner Tochter fast alles kaufen. Wenn Anna neue Kleidung wollte, bekam sie neue Kleidung. Wenn sie ein neues Handy wollte, kaufte ihr Vater ein neues Handy. Wenn sie reisen wollte, bezahlte er die Reise. Anna war als Einzelkind sehr verwöhnt worden. Am Anfang fand ich das nicht schlimm. Ich dachte, das ist ihre Familie. Das hat nichts mit mir zu tun. Aber später begann ich mich mit ihrem Vater zu vergleichen. Eines Tages sagte Anna zu mir: »Mein Vater hatte schon mit 22 ein Auto.« Ich lächelte und sagte: »Ich bin Student, ich kann mir noch kein Auto leisten.« Sie antwortete: »Ja, aber mein Vater war in meinem Alter schon sehr erfolgreich.« Dieser Satz tat mir weh. Ich sagte nichts. Ich wollte keinen Streit. Aber in meinem Kopf begann ein neuer Gedanke. Ich muss erfolgreicher werden. Ich wollte Anna zeigen, dass ich auch etwas erreichen konnte. Ich begann noch mehr zu arbeiten. Am Tag ging ich zur Universität. Am Abend arbeitete ich. Oft kam ich spät nach Hause. Ich war müde, aber ich dachte an meine Zukunft. Ich wollte Geld verdienen. Ich wollte ein gutes Leben. Und vor allem wollte ich mit Anna zusammenbleiben. Ich liebte sie sehr. Vielleicht war ich deshalb manchmal blind.
Meine Mutter bemerkte schon früh, dass etwas nicht stimmte. Als ich Anna meiner Familie vorstellte, war meine Mutter freundlich zu ihr. Sie sagte Hallo und sprach mit ihr. Aber nachdem Anna gegangen war, sagte meine Mutter: »Mark, ich muss mit dir sprechen.« Ich fragte: »Was ist los?« Meine Mutter sagte: »Ich weiß nicht, ob dieses Mädchen gut für dich ist.« Ich war sofort sauer. »Warum sagst du so etwas? Du kennst sie doch kaum.« Meine Mutter antwortete ruhig: »Ich kann es nicht genau erklären, aber ich habe ein schlechtes Gefühl.« Mein Bruder sagte ebenfalls: »Mark, Mama will nur helfen.« Aber ich wollte nichts hören. Ich sagte: »Ich liebe sie. Das ist das Wichtigste.« Meine Mutter sah mich an und sagte: »Ich hoffe, du hast recht.« Damals verstand ich ihre Worte nicht. Heute denke ich oft an diesen Moment zurück. Denn manchmal sehen Menschen von außen Dinge, die wir selbst nicht sehen wollen. Anna und ich blieben zusammen. Wir hatten schöne Tage, aber auch viele Probleme. Sie kam oft zu spät. Manchmal wartete ich lange auf sie. Einmal wartete ich fast 2 Stunden in einem Café. Als sie endlich kam, sagte sie nur: »Entschuldigung, ich habe die Zeit vergessen.« Ich fragte: »Du hast mich wirklich vergessen?« Sie lachte und sagte: »Mark, sei nicht so ernst.« Ich wollte keinen Streit, also sagte ich: »Schon gut.« Und wieder verzieh ich ihr. Ein anderes Mal wollte ich mit ihr einen schönen Abend verbringen. Wir hatten uns verabredet. Aber sie kam nicht. Ich rief sie an. Sie antwortete nicht. Später sah ich sie mit ihren Freundinnen in der Stadt. Ich fragte: »Warum hast du mir nicht gesagt, dass du mit deinen Freundinnen ausgehst?« Sie sagte: »Ich wollte einfach Spaß haben.« Ich war traurig. Aber wieder sagte ich mir: Vielleicht ist sie einfach jung. Ich dachte, sie würde später erwachsener werden. Ich dachte, unsere Liebe würde alles besser machen. Dann kam eines Tages eine Nachricht, die unser Leben für immer veränderte. Anna war schwanger. Als sie es mir sagte, war ich zuerst sprachlos. Ich wusste nicht, was ich sagen sollte. Ich war Student. Ich hatte nicht viel Geld. Ich hatte Angst vor der Zukunft. Aber dann nahm ich ihre Hand. Ich sagte: »Wir schaffen das.« Anna begann zu weinen. Ich fragte: »Warum weinst du?« Sie sagte: »Ich habe Angst.« Ich antwortete: »Ich auch. Aber ich werde dich nicht verlassen.« In diesem Moment fühlte ich mich zum ersten Mal wie ein richtiger Erwachsener. Ich wusste, dass mein Leben jetzt anders sein würde. Ich ging mit einem Freund zu ihren Eltern. Ihr Vater saß im Wohnzimmer und sah mich lange an. Er fragte: »Was sind deine Pläne, Mark?« Ich erzählte ihm von meinem Studium und meiner Arbeit. Er fragte: »Kannst du für meine Tochter und das Kind sorgen?« Ich sagte: »Ich werde alles versuchen.« Er stand auf, kam zu mir und legte seine Hand auf meine Schulter. »Dann wünsche ich dir viel Glück«, sagte er. Dieser Moment bedeutete mir viel. Ich wollte beweisen, dass ich ein guter Ehemann und ein guter Vater sein konnte. Wir heirateten. Einige Monate später wurde unser erstes Kind geboren.
ein kleines Mädchen. Als ich sie zum ersten Mal sah, war ich sprachlos. Ich nahm sie in meine Arme. Sie war so klein. Ich sagte leise: »Ich bin dein Papa.« In diesem Moment vergaß ich alle Probleme. Ich hatte wenig Geld. Ich war müde. Ich hatte Angst vor der Zukunft. Aber ich war glücklich. Ich hatte jetzt eine Familie. Die nächsten Jahre waren nicht einfach. Ich arbeitete viel. Ich studierte weiter. Anna kümmerte sich um unser Kind. Wir hatten manchmal Streit, aber meistens waren wir glücklich. Dann beendete ich mein Studium. Ich bekam einen guten Job. Unser Leben wurde leichter. Wir konnten eine größere Wohnung mieten. Wir kauften neue Möbel. Wir konnten manchmal Urlaub machen. Ich konnte meiner Frau Geschenke kaufen. Ich dachte, jetzt habe ich es geschafft. Später wurde unser zweites Kind geboren. Wieder war ich sehr glücklich. Ich hatte jetzt 2 Kinder. Ich arbeitete weiter und versuchte, ein guter Vater zu sein. Wenn ich nach Hause kam, liefen meine Kinder zu mir. »Papa, Papa!« Ich nahm sie in meine Arme. Für mich gab es keinen schöneren Moment. Ich dachte wirklich, dass meine Familie für immer zusammenbleiben würde. Dann wurde Anna zum 3. Mal schwanger. Aber diesmal war alles anders. Die Schwangerschaft war schwierig. Der Arzt sagte, dass das Baby sehr früh kommen könnte. Anna musste viel im Bett bleiben. Ich hatte große Angst. Ich wollte nicht noch einmal erleben, dass etwas mit meinem Kind passiert. Aber eines Tages kam der Moment. Das Baby wurde viel zu früh geboren. Unsere kleine Tochter war sehr schwach. Die Ärzte brachten sie sofort ins Krankenhaus. Ich stand dort und wusste nicht, was ich tun sollte. Ich fragte den Arzt: »Wird sie wieder gesund?« Der Arzt sagte: »Wir tun alles, was wir können.« Diese Worte werde ich nie vergessen. Von diesem Tag an wurde das Krankenhaus mein zweites Zuhause. Ich ging jeden Tag nach der Arbeit dorthin. Ich saß neben meiner Tochter. Ich sprach mit ihr. Ich hielt ihre kleine Hand. Manchmal sagte ich: »Bitte, kämpf weiter.« Meine Frau war ebenfalls jeden Tag im Krankenhaus. Wir waren müde. Wir hatten Angst. Wir wussten nicht, was morgen passieren würde. Meine Tochter musste viele Untersuchungen machen. Später brauchte sie sogar eine Operation. Ich hatte große Angst vor diesem Tag. Ich dachte, was, wenn sie die Operation nicht schafft? Ich wollte nicht darüber nachdenken. Ich betete jeden Abend. Zum Glück ging die Operation gut. Nach vielen Monaten wurde meine Tochter langsam stärker. Fast 9 Monate waren vergangen, als wir endlich nach Hause durften. Ich war so glücklich. Ich dachte, jetzt beginnt unser normales Leben wieder. Ich wusste nicht, dass mein größtes Problem noch vor mir lag. Ein Jahr später traf ich zufällig einen Mann in einer Bar. Ich erkannte ihn sofort. Es war der Krankenpfleger, der sich damals um meine Tochter gekümmert hatte.
Ich freute mich sehr, ihn wiederzusehen. Ich ging zu ihm und sagte: »Hallo, erinnerst du dich an mich?« Er sah mich an und sagte: »Natürlich. Wie geht es deiner Tochter?« Ich lächelte. »Sehr gut. Sie ist jetzt zu Hause.« Wir sprachen einige Minuten. Dann sagte ich: »Ich möchte dir noch einmal Danke sagen. Du hast meiner Tochter sehr geholfen.« Ich wollte ihm sogar ein Geschenk machen. Aber plötzlich wurde er sehr ruhig. Ich fragte: »Was ist los?« Er sagte: »Nichts.« Aber ich sah, dass etwas nicht stimmte. Ich nahm mein Handy und zeigte ihm ein Foto meiner Familie. Er sah das Foto. Sein Gesicht veränderte sich. Ich fragte: »Warum bist du plötzlich so still?« Er sagte: »Mark, ich muss dir etwas sagen.« Mein Herz begann schneller zu schlagen. Ich fragte: »Was?« Er sah mich direkt an. Dann sagte er: »Das ist nicht deine Tochter.« Ich dachte, ich hätte ihn falsch verstanden. »Was?« Er sagte noch einmal: »Deine Tochter ist nicht dein biologisches Kind.« Ich konnte nichts sagen. Ich sah ihn einfach an. Dann fragte ich: »Warum sagst du das?« Er erklärte mir, dass er damals im Krankenhaus die Blutwerte gesehen hatte. Vor der Operation meiner Tochter mussten die Ärzte ihr Blut untersuchen. Der Krankenpfleger hatte die Ergebnisse gesehen, und er hatte etwas bemerkt, etwas, das für ihn nicht möglich war. Er sagte zu mir: »Du solltest einen Vaterschaftstest machen.« Ich fragte: »Bist du wirklich sicher?« Er sagte: »Ja.« Ich wollte ihm nicht glauben. Ich sagte: »Vielleicht gibt es einen Fehler.« Er antwortete: »Vielleicht. Deshalb solltest du den Test machen.« Ich ging nach Hause. Meine Frau war dort. Sie fragte: »Wie war dein Tag?« Ich sagte: »Gut.« Ich konnte ihr nicht in die Augen sehen. In dieser Nacht schlief ich fast nicht. Ich sah meine Tochter an. Sie schlief ruhig. Ich dachte, sie ist meine Tochter. Dann kam wieder der Satz des Krankenpflegers: »Sie ist nicht deine Tochter.« Ich wollte die Wahrheit nicht wissen, aber gleichzeitig konnte ich nicht mehr ruhig leben. Ich begann, Fragen zu stellen. Warum hatte der Krankenpfleger das gesagt? Warum war er so sicher? Und vor allem, was hatte meine Frau vor mir versteckt? Ich sprach mit meinem besten Freund. Ich erzählte ihm alles. Er hörte mir lange zu. Dann sagte er: »Mark, du musst einen Test machen.« Ich sagte: »Ich habe Angst.« Er antwortete: »Ich weiß, aber du kannst nicht für immer mit dieser Frage leben.« Er hatte recht. Also machte ich den Test. Dann musste ich warten. Diese Tage waren sehr schwer. Ich ging zur Arbeit, ich sprach mit meinen Kindern, ich lächelte, aber innerlich hatte ich Angst. Endlich kam das Ergebnis. Ich öffnete den Brief. Ich las ihn. Ich las ihn noch einmal. Ich wollte nicht glauben, was dort stand. Das Ergebnis war klar. Meine jüngste Tochter
war nicht mein biologisches Kind. Ich setzte mich, ich weinte, aber nach dem ersten Schock kam eine neue Frage. Was ist mit meinem zweiten Kind? Ich wollte nicht noch einmal leiden, aber ich musste es wissen. Einige Monate später machte ich den zweiten Test. Wieder wartete ich. Wieder hatte ich Angst. Dann kam das Ergebnis. Auch mein zweites Kind war nicht mein biologisches Kind. In diesem Moment fühlte ich mich völlig verloren. Ich hatte keine Antwort. Ich dachte an meine Frau. Ich dachte an meine Kinder. Ich dachte an meine Mutter. Dann kam die letzte Frage. Was ist mit meinem ersten Kind? Ich hatte Angst, diesen Test zu machen. Sehr große Angst. Aber ich wusste, dass ich die Wahrheit kennen musste. Also machte ich auch den dritten Test. Ich wartete. Dann kam der Brief. Ich öffnete ihn langsam. Ich las das Ergebnis. Und diesmal konnte ich nicht mehr weinen. Ich war einfach still. Auch mein erstes Kind war nicht mein biologisches Kind. 3 Kinder, 3 Tests, 3 gleiche Ergebnisse. Keines meiner Kinder war biologisch von mir. Ich saß lange allein. Ich dachte an die ersten Jahre. Ich dachte an meine Kinder, als sie klein waren. Ich dachte an ihre ersten Worte. Ich dachte an ihre ersten Schritte. Ich dachte an all die Nächte, in denen ich bei ihnen war. Und plötzlich verstand ich etwas. Meine Kinder hatten mich nie belogen. Sie wussten nichts. Sie waren unschuldig. Die einzige Person, die mich belogen hatte, war meine Frau. Am Abend ging ich zu ihr. Ich hatte die 3 Ergebnisse bei mir. Ich legte sie auf den Tisch. Sie sah die Papiere. Dann sah sie mich an. Sie sagte, Mark. Ich fragte, warum? Sie begann zu weinen. Ich fragte noch einmal, warum hast du mich belogen? Sie sagte nichts. Ich fragte, wer ist der Vater? Sie weinte weiter. Ich wollte keine Ausreden mehr. Ich wollte nur die Wahrheit. Aber manchmal gibt es keine Antwort, die einen Schmerz wegnehmen kann. An diesem Abend wusste ich, dass unsere Ehe vorbei war. Ich verließ meine Frau. Aber ich verließ meine Kinder nicht, denn sie waren nicht schuld. Sie hatten nichts falsch gemacht. Für sie war ich ihr Vater. Und für mich waren sie meine Kinder. Vielleicht nicht biologisch, aber ich hatte sie geliebt. Ich hatte sie großgezogen. Ich war da, wenn sie krank waren. Ich war da, wenn sie Angst hatten. Ich war da, wenn sie glücklich waren. Und das kann kein DNA-Test verändern. Heute ist mein Leben anders. Ich vertraue meiner Frau nicht mehr. Vielleicht werde ich diese Lüge niemals vergessen. Aber ich habe etwas gelernt. Wenn man jemanden liebt, sollte man nicht seine Augen schließen. Meine Mutter hatte mich gewarnt. Ich wollte damals nicht zuhören. Heute denke ich oft an ihre Worte. Sie wollte mich nicht kontrollieren. Sie wollte mich schützen. Und noch etwas habe ich gelernt. Familie bedeutet nicht nur Blut. Familie bedeutet Liebe. Familie bedeutet Zeit.
Familie bedeutet, dass man füreinander da ist. Meine Kinder können nichts für die Fehler ihrer Mutter. Deshalb liebe ich sie weiterhin. Wenn sie mich heute Papa nennen, weiß ich, dass dieses Wort für mich wichtiger ist als jeder DNA-Test. Meine Frau hat mich belogen. Aber sie kann mir nicht die Jahre mit meinen Kindern wegnehmen. Sie kann mir nicht die Liebe wegnehmen, die ich für sie fühle. Und vielleicht ist das die wichtigste Lektion aus meiner Geschichte. Die Wahrheit kann sehr wehtun, aber eine Lüge kann ein ganzes Leben verändern. Wenn euch meine Geschichte gefallen hat, dann bleibt gerne auf dem Kanal. Hier könnt ihr Deutsch lernen und gleichzeitig echte, emotionale Geschichten hören. Danke, dass ihr bis zum Ende zugehört habt. Wir hören uns in der nächsten Geschichte.